Wir sind eine sehr ungewöhnliche Kombination, eine Clownin, eine Sänger, eine Fernsehmoderatorin. Wir singen, wir machen Theater, wir spielen, wir sind böse miteinander, wir sind ein wenig traurig, wir haben ein wenig Krise. Ich glaube die meisten kennen uns auch in der Deutschschweiz, Sandra Schuder, Kardi-Hauter und ich. Wir kennen uns schon lange. Du machst ja eh bei jeder Hundesverlochen damit. Sicher? Hauptsache weg von zu Hause. Und wieso verdienst du einen Haufen Köhlen und trittst in den schönsten Theater auf? Ja du vielleicht. Ich war ja schon in den Löchern drin. Ja und ich erst. Also wir sind immer uns selber mit ziemlich viel Schrei gelegt. Nick Hartmann, sein neuer Hund, kläfft umenatt ganz ohne Grund. Schiesst in den Gang und knurrt uns an, als wären wir ein Fata Morgana. In einer Stunde sind wir die Bahn ragaz, im Pool auf einer Luftmatratze. Im Dancing vom Quellerhof, gehen wir dann noch auf den Schwung. Das ist wirklich ein Lustprojekt von uns dreien. Es ist einfach so wirklich aus einer Lust entstanden. Schützt mich, ach rettet mich, ach rettet, rettet, schützt mich. Ach schützt, schützt, rettet, rettet, schützt mich. Ach rettet, rettet, schützt mich. Schwert ungeheuer durch unsere Macht. In der ersten Linie geht es darum, dass wir zusammen singen. Und wir haben dann etwas gesucht, eine Situation, um das darzustellen. Es ist halt einfach schönen Mann zu Hause zu haben. So ein Mann, der einen trösten und verstehen kann. Es braucht kein Besonderes, es ist nur einer, der hier sitzt. Es tut gut, es tut geil. Und dann findet ihr eben beide gemütlich hart. Lass sie doch gehen. Das ist ein Stimme, Nr. Gini. Das ist ein Stimme und ein Stimme. Das ist ein Stimme, Nr. Gini. Das ist ein Stimme und ein Stimme. Das ist ein Stimme und ein Stimme. Das ist ein Stimme. Das ist ein Stimme und sie wirklich. Nein, nein, nein. Wir machen von nichts halt. Ein Populi. Komm reiss dich zusammen, Steh wieder rauf Bleib ja nicht liegen Genau da wartet's drauf Gib dir einen Ruck Setz ein von uns vor den anderen Nur die, die wandern Die finden wieder Mit Glück geht alles weder nie